Hey, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal und zu diesem Video. Mein Name ist Dennis und heute zeige ich dir 6 einfache Grooves für Anfänger. Los geht's! Gerade am Anfang finde ich es immer sehr wichtig, dass man die Sachen, die man übt, direkt musikalisch anwenden kann, damit man weiß, wofür man übt und motiviert bleibt. Von daher werde ich dir für alle 6 Grooves, die ich dir heute zeige, direkt 1 oder 2 Lieder nennen, wo du genau diesen Groove mitspielen kannst. Ich werde jeden Groove zuerst auf 80 BPM vorspielen und dann jeweils auch nochmal in dem Songtempo. Alle Grooves, die du heute lernst, basieren auf Achtelnoten. Das heißt, wir spielen die Hi-Hat in Achtelnoten durch, was so klingen würde. Und wir spielen außerdem die Snare bei allen Grooves auf der 2 und der 4, was dann so klingen würde. Was nun diese 6 Grooves voneinander unterscheidet, ist die Bassdrum-Figur, die wir zu dieser Hi-Hat- und Snare-Figur spielen. Der erste Groove hierbei ist der absolute Standard-Groove, den man eigentlich immer als erstes lernt, und zwar die Bassdrum auf 1 und 3, was dann so klingen würde. Songbeispiele für diesen Groove wären Billie Jean von Michael Jackson, was dann im Songtempo so klingt. Und außerdem Back in Black von AC/DC, was dann so klingt. Der zweite Groove ist auch ein Klassiker, und zwar Four on the Floor. Warum Four on the Floor? Weil wir die Bassdrum auf 1, 2, 3 und 4 spielen. Deswegen Four on the Floor. Das heißt, wir spielen jetzt hier die Bassdrum auch mit der Snare zusammen. Das kann am Anfang ein bisschen ungewohnt sein, aber da gewöhnt man sich auf jeden Fall dran und es ist ein sehr cooler Groove. Das würde dann so klingen. Und das Songbeispiel zu diesem Groove wäre Gimme All Your Lovin' von ZZ Top. Im Songtempo würde der Groove dann so klingen. Machen wir direkt weiter mit dem dritten Groove. Nummer 3 hat die Bassdrum auf der 3 und der 3 und, was dann so klingen würde.
Und das Songbeispiel hierfür ist Blinding Lights von The Weeknd, wobei man hier beachten muss, das ist eine zweitaktige Phrase, die da in dem Song gespielt wird. Im ersten Takt kommt der erste Groove, also Bassdrum auf 1 und 3, und im zweiten Takt kommt jetzt dieser Groove mit der Bassdrum auf 3 und 3 und. Das würde dann im Songtempo so klingen. Und der vierte Groove unterscheidet sich nur minimal vom dritten, und zwar nehmen wir diese beiden Bassdrums auf 3 und 3 und ziehen sie nach vorne auf 2 und 3, also beide Noten eine Achtel nach vorne. Und das würde dann so klingen. Und das Songbeispiel hierfür ist Losing My Religion von R.E.M. Im Songtempo klingt der Groove dann so. Und der fünfte Groove hat die Bassdrum auf der 1 und der 3 und. Das heißt, wir haben jetzt zwischen der Snare Drum auf 2 und der nächsten Bassdrum zwei Hi-Hat-Schläge für sich alleinstehend. Kann am Anfang auch ein bisschen ungewohnt sein, aber da kommt man auch hinter. Das klingt dann so. Und das Songbeispiel für diesen Groove ist Worth Fighting For von Judas Priest. Im Songtempo klingt das dann so. Und da kommen wir auch schon zu Groove Nummer 6, und hier haben wir die Bassdrum auf 1 und 2 und. Und danach also auch wieder zwei Hi-Hat-Schläge einzeln. Das heißt, wir ziehen jetzt die Bassdrum von vor der zweiten Snare auf hinter die erste Snare. Also einfach zwei Achtel nach vorne gezogen. Das würde dann so klingen. Und das Songbeispiel hierfür ist Free Fallin' von Tom Petty. Im Songtempo klingt der Groove dann so. Ja, und das waren sie auch schon, die 6 Grooves für Einsteiger. Wichtig ist, ich habe dir jetzt nur so ein paar
Songbeispiele genannt, wo diese Grooves drin vorkommen. Das sind wirklich grundlegende Grooves, die in bestimmt Hunderten von Songs gespielt werden. Also wenn da jetzt nicht deine Favoriten dabei sind, dann findest du bestimmt auch noch ganz einfach andere Songs, wo du genau diese Grooves dazu spielen kannst. Und zum Schluss noch ein paar Tipps zum Üben, sowohl für die Grooves an sich als auch für die Songs. Keiner erwartet von euch, dass ihr alle Grooves innerhalb von 10 Sekunden spielen könnt. Also wenn ihr sie nicht sofort hinkriegt, nicht verzweifeln, einfach weiter dranbleiben und schön langsam spielen am Anfang. Ja, keinen interessiert, wie schnell ihr diese Grooves spielen könnt. Also nehmt euch Zeit, spielt sie langsam und vor allem in einem gleichmäßigen Tempo. Und für die Songs versucht euch daran zu gewöhnen, das Schlagzeug aus den Songs rauszuhören. Damit vermeidet ihr, dass ihr irgendwie verschoben einsteigt in den Song. Ein häufiger Fehler ist zum Beispiel, dass ihr die Bassdrum genau da spielt, wo im Song eigentlich die Snare Drum ist und umgekehrt. Des Weiteren braucht ihr in den Song euch auch gerade am Anfang noch nicht verrückt machen, was die ganzen Fills angeht, die vielleicht in dem Song drin sind. Ja, versucht wirklich erstmal nur den Groove konstant mitzuspielen zu dem Song, also konstantes Tempo halten, das ist erstmal das Wichtige. Und dann euch auch daran zu gewöhnen, für eine Dauer von 2 bis 4 Minuten vielleicht diesen Groove konstant durchzuspielen. Ja, also nicht nur den Groove üben und dreimal spielen und sagen, ja, cool, kann ich und weiter zum nächsten, sondern spielt den wirklich mal 2, 3, 4 Minuten am Stück. Alles klar, das war's schon von meiner Seite für dieses Video. Ich wünsche euch viel Spaß beim Üben. Schreibt mir gerne mal in die Kommentare, wie ihr mit den Grooves zurechtkommt und vielleicht auch, welche anderen Songs ihr noch gefunden habt, zu denen ihr jetzt diese Grooves übt. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.